Harry Martinson, Abend Es wird kühler. Milchweise Himmelsbögen wölben Frieden über den Sommerabend. Die Sonne wartet mit ihrem Paradiesleib hinter dem Schirm des westlichen Mantels. Der dunkle Tannenschatten hängt schwer wie ein schwarzes Gewand über der Wiese. Der Kuckuck ruft zum Einzug in die fernen Hallen über Pfade, wo seine Glocke verklingt wie auf den grünen Almen der Ewigkeit. Harry Martinson, Abend Gelesen von Helga Heinold Übersetzt von Peter Zimmermann Aus dem Buch Naturbetrachtungen Erschienen im Afaya Verlag S Untertitelung des ZDF, 2020